So, da weren mer automatisch. Sind denn noch Flinken da? Weil es sind ja doch schon einige gefallen. Am 29. Januar griffen heimische Widerstandskämpfer eine Nachschubkolonne der Wehrmacht an. Ihnen fielen Materialien und Pläne in die Hände, die auf die Herstellung einer geheimen Panzerung für Kettenfahrzeuge hinweisen. Das könnte eine Wende in der gesamten Kriegführung bedeuten. Die Dokumente waren wohl unterwegs zur Produktion nach Pilsen oder zur Prager Rüstungsfabrik. Natürlich will die Gestapo wissen, wer hinter diesem Angriff steckt und wo sich die Unterlagen jetzt befinden. Trebisky, einer der führenden Widerstandskämpfer, übergibt ihnen die Dokumente an einem verabredeten Treffpunkt. Das Treffen findet eine Meile nordwestlich vom Bahnhof von Liptakov statt. Sie müssen die Materialien aus der Gegend bringen, auf die sich die Deutschen bei ihrer Suche konzentrieren. Die Atmosphäre im Land ist angespannt und die Leute haben Angst vor der Gestapo. Also verlassen Sie sich nicht auf ihre Hilfe. Seien Sie sehr vorsichtig und gehen Sie kein unnötiges Risiko ein. Es steht zu viel auf dem Spiel. Viel Glück. So, empfohlene Auswahl, kriegen mer ein Scharfschützengewehr. Aber das möcht ich, glaub ich, gar nicht. Oder nehmen mer das? Ah ja, zur Auswahl, zur Abwechslung nehmen mer das einmal mit. Handgranaten brauchen mer aber nicht so viel. Das Messer sowieso nicht. Oder können mer vielleicht noch eine zweite Waffe mitnehmen? Die Thompson. Gut. Operation Befreier, Eintrittsgeld. Wer zum Teufel bist du? Ich heiße Mack, ich bin Lehrer. Ich komme, um euch anstelle meines Kollegen Jiri Trebisky zu warnen. Woher wissen wir, dass wir dir vertrauen können? Lass mich. Ich zeig dir was. Sieh dir das an. Das haben sie mir im Gefängnis angetan. Vor über einem Jahr bin ich geflüchtet. Gut, ich glaube dir. Warum ist dein Kollege Trebisky nicht gekommen? Wir hätten dich fast umgebracht. Ich weiß, tut mir leid, aber ich muss euch etwas sagen. Die Gestapo hat Jiri und verhört ihn jetzt am Bahnhof. Ich befürchte, dass er nicht mehr lange durchhält. Vielleicht verrät er ihnen alles. Das wäre nicht gut. Aber wir versuchen, zu ihm zu gelangen, bevor er auspackt. Gibt es noch etwas, das wir wissen sollten? Nein, also, ja, vielleicht. Sucht den Bahnwärter und fragt ihn nach Einzelheiten. Er ist einer von uns. Danke. Du verschwindest jetzt wohl besser. Halt dich heute vom Bahnhof fern. Hast du verstanden? Natürlich. Beeilt euch und seid vorsichtig. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Und wir sind am Bahnhof. Retten Sie Trebisky so schnell wie möglich. Wo befindet sich Trebisky? Wir sind da ganz hinten. Und ich befürchte, dass es da Da sind sie! von Gegnern nur so wimmelt. Gut, meine Herren. Ich tät vorschlagen, Auf meinen Schuss warten! Auf meinen Schuss warten, gut. Folgen! Okay, verlass dich auf mich. Wenn mer einen Schuss abgeben, dann haben wir alle am Hals. Gut. Gesichter. Schieß. Hab ihn getroffen. Er ist tot. Hat des jemand gheert? Feind gesichtet! Sicher. Des war nix. Gibt's denn des? Ich sehe sie. Er ist weg. Wer schießt denn do? Verbündeter in der Schusslinie. Feind gesichtet. Also ich seh keinen. Er ist tot. Da sind sie. Sie stehen unter Beschuss. Er ist tot. Knallt's noch? Weil ich seh keinen. Schnell, wir haben nicht viel Zeit. Trubisky wurde gefangen genommen. Sie verhören ihn im Hauptgebäude des Bahnhofs. Des hammer schun mol gheert. Sie greifen uns an. Verbündeter in der Schusslinie. Getroffen. Wo im Bahnhofsgebäude? Und wo is es? Do vorne. Dann schaue mer mol do viere. Feind in Sicht. Sichtkontakt! Sichtkontakt! Er ist tot. Ich hab ihn getroffen! Gehn mer am besten do rundum. Feind gesichtet. Ich sehe sie. Ist weg. Sichtkontakt. Sichtkontakt? Mit wem? Stehen unter Beschuss. Ich sehe sie. Leck. Feind getötet. Da sind sie. Oh, leck, a ganzer Haufe. Geht's weg. Getötet. Ah, is er schun widder noch gefallen. Also nochmol von vorn die ganze Sach. Weil widder Ich sehe sie. net gespeichert worden is. Feind getötet. Ich hab ihn getroffen. Ist weg. So, dann raume mer mol auf. Und zwar a bissel geschickter als vorher. Feind in Sicht. Folgt mir! Gleich mol speichern. Ich hab ihn getroffen. Er ist tot. Wo san die Herren? Do san se. Gut, der LKW-Fahrer fallt anscheinend net um. Aber der haut eh ab. Ich hab ihn getroffen. Nochmal speichern. Und Feind in Sicht! Müssen mer vorsichtig sei. Sichtkontakt! Feind getötet! Ich sehe sie! Feind gesichtet! Wie jetzt? Zwo schon wieder tot? Was machen denn die? Feind gesichtet! In meiner Schusslinie! Sichtkontakt! Feind getötet! Feind gesichtet! Er ist weg! Er ist weg! Feind in Sicht! Feind getötet! Jetzt sind wir da. Ich sehe sie! Da sind sie! Da sind noch mehrere. Feind in Sicht! In meiner Schusslinie! Einheit wird angegriffen! Wir werden angegriffen! Wir stehen unter Beschuss! Feind in Sicht! Mei. Die rennen immer voran. Die feinen Herren. Ah, da kenne mer ja nie durch. Tot. Feind in Sicht! Tja, ich seh keinen. Da sind sie! Werden angegriffen! In meiner Schusslinie! Ich sehe sie! Ich hab ihn getroffen! In meiner Schusslinie! Feind getötet! Er ist tot! In meiner Schusslinie! Getroffen! Die sind ja überall. Er ist tot. Gut, einmal speichern.